Also ein Ding, Stromkabel habe ich mitgezogen gehabt. So habe ich gar nicht gemacht. Da kann man mal weiter. Die ist gerade schon ein Foto gemacht worden. Ihr habt Berg dabei. So, den hier müssen wir hinten noch hinmachen. Aber gucken wir mal. Hier dran machen oder wir müssen ihn dann einen Fuchs opfern. Ja, das ist okay. Dann viel Spaß erst. Ja, haben wir alle okay. To się brakuje na trzy. A co, zamykamy? Jeszcze się nie podpisałem, ale drugą taśmę. Thomas Schmidt mit seiner Frau.